Den musst du wieder mal erzählen, Vater, vom Botscher reißen, wie das ist. Ja, das ist halt gut. Du, da habe ich auch begeistert, das möchte ich dir leben. Weißt du, da habe ich mich da einen geredet, der ist gestorben, ist aber wieder zu ihm gekommen. Und die Sterne, das ist so arg, da war ich so schön. Da hörst du Engel singen, brauchst du nicht die Tentität, da, da machst du, fliegst auf. Und so, und da tanzt der Rest schön, Himmel, das hat er sich alles eingebildet, hat gesagt, danach bin ich draufgekommen, weil ich wieder zu mir gekommen bin. Bin ich wieder lieber geworden, weil ich wieder meinen Verstand alles gekriegt. Hat er mal in den Wirtshaus erzählt, das muss wahr sein. Mhm. Und danach hat er gesagt, da hudelst du noch auf die Füße so wie, und da kriegst du so ein gutes Gefühl, das nennt man Botscher reißen. Da reißt sie mit den Ferschen so hin und her, und dann habe ich da die Ferschen da Ruhe wieder. Ob machst du mir's mit, ob machst du Daumen zu, da brauchst du keinen Physiater und Nerven, brauchst du mehr keinen Doktor, und da geht's dahin. So schön, weil sie so viel Fürsten aufsterben, mit deiner Idee. So fest ist der Tod. Da kann man sich direkt freuen, wenn man schon alt ist und die tut aber was weh, und kriegst du direkt eine Freude. Ja? Auch keine Ahnung haben, darf nicht mehr haben. Hinter dir darf nicht mehr haben. Weil die, ein Blog hätten sie vielleicht mit dir noch schnell. Das ist das meinst keiner ein Blog. Gell? Und so, ohne Blog stirbst du weit leichter. Du denkst, hinter mir ist nicht von mir, ist nicht, wie er sich die Hände aufgespült. Auf Trolle bin ich nicht in dir hier. Wohl ich heute meine Zeit da nicht und auf diese Ruhe. Und in Anfang machen sie schade, dass ich auch nicht zu wieder bin. Oder ich weiß nicht, wie ich den Satz lobe wollen. Und dann auch wieder Ruhe drüber, wächst der Gras drüber. In Hiroshima ist das so, haben sie auch gesagt, da wächst nichts mehr. Heute wächst, haben sie das meiste Gras sogar. Nicht keine Alm haben sie, so viel Gras haben sie, dass sie Kühe auftreiben. In Hiroshima hätten sie ja nie gedacht.